Ich grüße dich, schön, dass du da bist. Heute gibt es ein wunderbares Fladenbrot, super schnell gemacht mit einem Teig, der sehr ungewöhnlich ist. Aber mit der richtigen Zubereitung ist es auch sehr bekömmlich und mit einer super flauschigen Krume. Das kriegt auf jeden Fall jeder hin. Und los geht's. Du benötigst natürlich eine Schüssel und gibst dort 500 Milliliter lauwarmes Wasser hinein. Dem gefolgt 10 Gramm frische Hefe oder 3,3 Gramm Trockenhefe und verrührst diese im Wasser, sodass sie sich auflösen kann. Im Übrigen lässt sich frische Hefe wunderbar portionsweise einfrieren. Dort hält sie sich etwa 3 bis 6 Monate frisch. Für den ausgleichenden Geschmack kommt 1,5 kleine Teelöffel Zuckerrohr hinein. Du kannst natürlich auch braune nehmen. Nun kommt das gute Weizenmehl Typ 550 und zwar 550 Gramm. Solltest du auf Dinkelmehl zurückgreifen, das kannst du machen mit dem Typ 630. Bedenke jedoch, dass du für Dinkelmehl etwa 10 bis 15% weniger Wasser benötigst. Drei Teelöffel Salz dürfen natürlich auch nicht fehlen, dies entspricht in etwa 12 Gramm. Eine echte Geheimzutat im Brotteig ist Öl, denn es sorgt für eine geschmeidige und elastische Teigstruktur. Wir nehmen die reichhaltige Menge von 3 Esslöffeln. Bei mir ist es heute Olivenöl. Das fertige Brot bekommt dadurch nämlich eine feinere Krume und bleibt auch länger frisch, da das Öl Feuchtigkeit bindet. Die Schüssel mit den Zutaten kann auch bereits in die Küchenmaschine gegeben werden. Du kannst das Ganze auch mit deinem Handrührgerät und den Knethaken verrühren. Ich starte mit der kleinsten Stufe und bin dann bei Stufe 3 für circa 5 Minuten. So locker leicht und flüssig sollte der Teig dann auch bei dir sein. Nun heißt es einfach nur die Ränder zusammenkratzen, genauso wie du es bei mir siehst. Und dann kannst du den Teig für die nächsten 3 bis 4 Stunden bei Zimmertemperatur ruhen und die Hefe ihre Arbeit tun lassen. Die Hefe hat wunderbar ihre Arbeit getan, ist voluminös aufgegangen mit richtig schönen dicken Blasenbildung. Er riecht auch herrlich frisch nach Hefe. Und nun kannst du dir bereits deine Backform richten. Hinein kommen 1 bis 2 Teelöffel Öl und dann kleide auch schön die Ränder aus, so wie du es bei mir siehst. Und dann kannst du backpapierfrei etwas Mehl hineingeben, ruhig reichhaltig, und damit deine Backform auskleiden, sodass das Brot am Ende nicht daran kleben bleiben kann. Nun wirst du es dir denken können, kommt natürlich der flüssige Teig in die Backform hinein. Dieser wird richtig schön hineingleiten, blasig, schaumig und sogar Fäden ziehen. Herrlich. Streiche natürlich glatt, dass er auch richtig schön in den Ecken liegt. Um dem Brot eine besonders knusprige Krume zu verleihen, insbesondere da das Öl im Teig die Kruste weich macht, ist Eigelb mit Wasser die ideale Lösung. Verquirle die beiden miteinander und dann wird die Wasser-Eigelb-Mischung auch gleichmäßig auf dem Teig verteilt. Für den besonderen Geschmack kommt etwas Sesam obendrauf, genauso wie es bei einem Fladenbrot üblich ist. Denn dies verleiht ihm eine nussige Note und hat auch einen angenehmen Crunch, dem jeden Bissen ein gewisses Extra gibt. Zu guter Letzt kommt das Highlight, Schwarzkümmel auf dem Fladenbrot, denn er verleiht einen unverwechselbaren, aromatischen, würzigen Geschmack. Die kleinen Samen sorgen für ein intensives Aroma und sind zudem ein echter Hingucker. Ohne dass das Brot nun weitergeht, kann es in den bereits 180 Grad vorgeheizten Backofen für die nächsten 40 bis 45 Minuten gegeben werden. Da ist auch bereits der beste Moment. Das Brot kommt endlich aus dem Ofen und der Duft erfüllt die Küche. Dann führe sogleich die Klopfprobe durch, denn nur wenn es sich hohl anhört, dann ist es auch richtig durchgebacken.
So habe ich mich dafür entschieden, das Brot für weitere 10 Minuten mit dem Rücken nach oben nochmal in den Backofen zu geben. Und wenn es dann endlich fertig ist, lass es für die nächsten 1 bis 2 Stunden auf dem Gitterrost auskühlen, damit die Feuchtigkeit im Brot bleibt und nicht entweichen kann. Es sieht nicht nur fantastisch aus, sondern ist auch wunderbar knusprig geworden. Nun ist es auch bereit angeschnitten zu werden. Schaut euch diese wunderbar flaumig weiche Krume an. Das ist wirklich der Wahnsinn, das Brot. Hält sich ohne Probleme 3 bis 4 Tage frisch und ist super lecker. Ich wünsche euch nun viel Freude beim selber Backen, gutes Gelingen, guten Appetit vor allen Dingen. Lasst es euch gut gehen. Bis demnächst. Pfiat euch!